Der Herr ist überall, fühlt die Seelen jedes Mal. Stehen wir hier vor dem Altar, schlagen Stunden, ehrlich und klar. Der Herr ist überall, lasst vergessen des Alltags frei. Die Gedanken an ihn allein sind wie Strahlen voll Sonnenschein. Jeder neue Tag, der Gedanke uns vereint, ob über uns der Himmel lacht oder weint.